Lexikon überschreiben. Da rin. Haben wir noch ein Stückel. Bei der Spinne. Im Metallpopo. Wusste ich doch, dass ich etwas gehört habe. Die rennen aber zu langsam. Hätte mir auch. Wer ist da? Wusste ich doch, dass ich etwas gehört habe. Zwergenschere. Wasserprügel. Wird euch eine Lehre sein. Die Erfahrung? Ja gut. Steigt langsam. Wo sind du? Ein Eibeutel. Hey, schau dir so. Eine Riesenhöhle. Und der meckert wahrscheinlich der Hund, oder? Vermut ich mal. In der Drische. Fallen kann man keine, oder? Da drunten liegt einer. Wobei, die schaut nach Fallen aus. Oh, gut. Nicht der Weg, oder wie? Baby springt durch. Nach der Speicherung. Der Jörg. Aha. Besonders weit ist er nicht gekommen. Lieber Gott. Mit der Ui. Woher seid ihr gekommen? Falmer. Lieber Gott. Zeigt euch! So, da wieder rutschen. Ein Falmerbua. Hey, du dumme Sau. Für euch. So, der Song, der ist fort, oder? Wo ist denn das da unten? Alter, Mist, der Renner ist auch da. Alter, da liegt er. Da ist er gerannt. Ein Hammer. Um sie festzunageln. Wer ist da? Der Schattenschleicher, gib mir her da. Prügel dich gleich in den Tod. Dass ich etwas gehört habe. Wart emal. Eine Erfrischung. Für zwischendurch. Wird nicht gut enden für euch. Das hätten wir geschafft. Do vorn. Sin mer do richtig, oder wie? Wer ist da? Ja, bleib doch. Wir grillen do rum. Das wird euch eine Lehre sein. Wer ist da? Das wird euch eine Lehre sein. So, was sagt er jetzt? Lexikon überschreiben. Die Kathedrale, aha. Do kann ich net was gehen. Aber der Weg ist weit und verzweigt. Woher seid ihr gekommen? Komm. Ich mach mich gut. Scheiße. Und gespeichert hab ich. So, zum Glück. War das weit? Gehört habe. Da war nix. War nicht weit. Oh, Lümmel. Der Schlag im Set erinnert. Das hätten wir geschafft. War ja gar nicht so weit. Echt, die war die volle Nummer. Wer ist da? Hey, los, geh mal. Rennen, du. Das hätten wir geschafft. So, dann sagen wir, schicken den Meister der Rose voran. Der Attack auf ihn. Moment, mal Trinkpause. So viel Zeit muss sein. Da liegt er. Voll. Die Bestie um. Wo hinten, oder? Wundheilung. So, wir müssen jetzt. Tödliches Gift. Aha. Vom Doji. Der Folterbank der Zwerge. Eisruinen. Wir müssen allerdings. Wo bin ich denn hin? Wo is einer? Da is keine Sau, gell? Ich hätt gesagt, wir müssen do eine. Hallo Kumpel. Was? Woher seid ihr gekommen? Mit dir von mir. Warte, geh mir mit. Da kann ich durch, nicht? Schnell, solange wir die Gelegenheit haben. Ja, ich seh schon, ein hartes Unterfangen, dieses bescheuerte Lexikon umzuschreiben. Kein ernstzunehmender Gegner. Irgendwelche Schätze? Nicht, oder? Man, die Vollmer. Haben wir nicht viel. Aber da, ha? Man, schaut gut aus. Hey, Vorsicht, eine Falle. Die Kathedrale. So, die heilige Kathedrale von Alftand. Au. Bin ich mit voller Freude eingetrampelt. Woher seid ihr gekommen? War der Schattenschleicher. Zum Schleicher is noch nicht gekommen. Daheim auf der Insel habe ich so etwas nie gesehen. So mal. Ich hab doch die starken Pfeile. Elfenpfeil. Ebenerzschwert des Vampirs. Gewicht 15. Der Schattenschleicher? Lass mal. Was zu schaffen is. Der muss aufholen. Woher seid ihr gekommen? Bitte. Baby schaut aus, hat ein Problem, ey. Die Mistkäfer. Des Rätsels Lösung. Ketterl? Nein. Der Falmer-Krempel, den brauch ich nick. Dann is er gebaut worden. Kemmen bin ich von do. Wie schaut der drum aus? Wahrscheinlich besser, oder? Als wie drunten. Geht das? Ein Diamant, 1000, jawohl. Geld drauf. Die Plagerei mit den Kisten. Haben sie ein Geschütz oder wie? Woher seid ihr gekommen? Wollt ihr raufen? Oh, tatsächlich. Warte mal, meine Rose. Benötigt eine Ladung. Für die nächsten Schlachten. Wird das denn Domino? Warte mal. Aufzugschlüssel. Sola, machen wir, dass wir hier wegkommen. Hat es denn noch nicht genug Tote gegeben? Hallihallo. Oh, aber natürlich wollt ihr, dass ich gehe. Ihr wartet doch nur darauf, dass ich euch den Rücken zukehre, damit ihr den ganzen Ruhm für euch beanspruchen könnt. Ein Herausforderer ist in der Nähe. Weil das liegt schon mal Rücken. Von euch! Eigentlich auch schon, du. Mana. Wo ist die? Meine Mutter verschlungen. Schild des Blutigen. Schwere Rüstung. Nein. Wobei. Gewicht 8. Was hat denn meins? 4, ja gut, Hälfte. Wo geht denn dann durch? Schwarzweite.